Ja, der Herr Kohl hat ja eben schon gesagt, was er sich da vorstellt. Er hat nicht den Namen gesagt, aber man klar hat schon rausgehört, dass es da um Landstreckenwaffen geht wie auf den Taunus. Und Ihre Partei hat ja in 1925 auf dem Parteitag einen Beschluss gefasst, dass man auch diese Lieferung von Marschflugkörpern unterstützen möchte. Die Ukraine soll genau dieses System erhalten. Das heißt, wir sind die ganze Zeit dafür. Wir haben es auch gewollt, als wir regiert haben, aber das wollte die SPD dann nicht. Da hat die CDU uns immer sehr gequält und gesagt, ja, warum macht ihr das nicht? Und jetzt haben die dieselben Koalitionspartner. Vielleicht liegt daran, vielleicht als andere Gründe. Aber ehrlich gesagt, ich weiß die Gründe nicht, warum man der Ukraine nicht die Waffen gibt, die sie brauchen, damit sie sich verteidigen. Ja. Wir wissen, dass sie nicht nur sich selber verteidigen sollen, aber Herr Kopp, das können wir direkt an Sie weitergeben. Der damalige Kanzlerkandidat Merz hat Ende 2024 gesagt, wir wollen ja nie die Lage besetzen, Militärbasen in Russland zu erreichen, nicht die Zivilbevölkerung und nicht die Infrastruktur. Dazu wurde damals konstruiert, und wurde das angesprochen und kritisiert, wird es nicht handeln. Jetzt ist ja Merz Kanzler, das heißt, ich könnte provokante Fragen stellen und bei der Taunus. In der Tat ist die Genese, wie das entstanden ist, ja schon gut beschrieben. Wir haben ja sogar auch einen Beschluss im Bundestag damals herbeizuführen und sagen wir, jenseits der taktischen Geplänkel, wo wir natürlich, was halt Opposition und Regierung machen, war das und ist das nach wie vor unsere Überzeugung, dass diese Waffe der Ukraine helfen könnte. Ich bin kein Waffenexperte. Meine Sorge ist, dass er dir heute nicht mehr so viel helfen würde wie damals, wenn wir ihn, als wir darüber diskutiert haben, geliefert hätten. Warum? Wir haben, als andere Waffensysteme geliefert worden sind, Stichwort HIMARS, sehr beeindruckende Erfolge gesehen, die dann weniger geworden sind. Warum? Weil die Russen sich eben auch auf diese Waffen auf der Gegenseite leider einstellen. Deshalb ist meine Sorge, dadurch, dass ja auch von anderen Ländern die weitreichenden Waffen wie Storm Shadow und Sky geliefert werden, Russland sich eben auch auf diese weitreichenden langfristigen Waffen mittlerweile besser einstellen konnte als damals. Das ist keine Ausrede, warum das nicht liefern. Aber ich fürchte, der Taurus wäre heute nicht mehr der Gamechanger, der da möglicherweise damals hätte sein können. Ich bin nach wie vor dafür, meine Fraktion in weit überwiegenden Teilen auch. Wir diskutieren aber nicht offen darüber, deshalb kann ich über die Gründe auch nur spekulieren. Warum das nicht so ist, möglicherweise tatsächlich, weil wir den Koalitionspartner haben, den Omid-Ruhr in der vorherigen Situation hatte. Es ist schwierig. Ich bin nach wie vor dafür, ihn zu liefern, aber im Moment ist da leider kein Wort.